Hallo liebe Monster High Fans und Zuschauer eben. Entschuldigung, ich wackele gerade. Ich habe gerade dieses Paket erhalten. Ich tue jetzt diesen Finger hin, damit ihr die Adresse nicht seht, weil das möchte ich halt jetzt nicht. Ich denke, das möchten viele von euch auch nicht. Dieses Paket kommt von Amazon, aber geschickt wurde es von bällebad24.de. Ich zeige euch jetzt aber mal, was der Nachteil an Amazon ist. Hier habe ich ein Paket von Mattel von Bällebad24 drin. Ich habe mir eine Puppe bestellt. Da war auch eine Puppe drin. Leider die falsche Puppe. Das ist nicht diese Puppe, was ich wollte. Ich wollte eine andere, aber welche könnt ihr später sehen. Das ist die Spectra Monster Spaß Alive Puppe. Davon habe ich schon die Frankie und die Claudine habe ich auch schon. Nur die Claudine ist mir sehr, sehr wertvoll. Deshalb spielt sie in keinem meiner Reviews sonstige Filme mit. Ja, die sind halt sehr heilig und ich habe halt noch nicht erwähnt, dass ich sie habe. Ja. Dann kam nach 4-5 Tagen wieder ein Paket. Wieder von bällebad24.de. Es war wieder dieselbe Puppe drin. Alles im selben. Und es war auch noch das hier drin. Das wollte ich auch nicht. Dann haben wir halt ganz oft Amazon angeschrieben, was das soll, warum, weshalb und so weiter eben. Und die haben dann geschrieben, ja, sie hoffen, dass nach 4-5 Tagen die richtige Puppe kommt mit ein paar Geschenken dabei. Und heute kam dann ein Paket an, wie ich schon sagte. Das ist halt das kleine Paket. Bällebad24.de. Ich habe es schon aufgemacht, aber ich habe nur was Kleines rausgeholt und ich habe halt meine Augen zugemacht. Und was rauskam, war halt dann das da habe ich dann irgendwie geangelt. Also das war verpackt, die Verpackung liegt hier. Diese Uhr kann auch singen. Und dann kann man hier halt auch aufmachen. Und die Uhrzeit einstellen. Oh, leider funktioniert diese Uhr nicht wirklich, weil noch die Batterien fehlen. Die kann man hier auch irgendwo reintun. Ich weiß aber noch nicht wo. Dann ist hier halt dieses Monsterzeichen und ich denke, den Rest könnt ihr auch sehen. Ich mache gerade total den Schatten. Tut mir leid. Jetzt tue ich etwas raus. Ich weiß nicht, was ist ich. Cool. Den habe ich schon mal. Das habt ihr ja gesehen. Nochmal ziehen. Das ist auch gut. Den Anhänger in Cleo. Und dann habe ich noch was Großes. Oh, wie cool. Spectra Wundergeist todmüde. Oh, endlich ist sie da. Also hier hat sie so eine kleine Augenmaske. Monster High. Spectra hier so in todmüde eben. Zu der gibt es auf jeden Fall eine Review. Also ich bin so happy, dass ich sie jetzt endlich besitze. Und die gebe ich auch nicht her. Also die verkaufe ich nicht. Ich verkaufe schon Puppen, wie zum Beispiel, oder Hosen auch. Selbstgemachte Kleider auch. Ja, also sie ist so cool. Hier ist noch Laguna, Rebecca und halt Spectra. Und ich habe jetzt schon mal ein Video gemacht, dass ich die kleine Kleidung auch noch habe, damit sie halt nicht dauernd in ihrem Pyjama rumläuft. Ja, coole Verpackung und
Ich hoffe, es hat euch gefallen und tschüss. Bitte gebt dem Video einen Daumen nach oben, schreibt in die Kommentare, ob es euch auch mal so passiert ist wie mir, dass ihr 2 oder sogar mehrere Puppen auf einmal hattet. Und liebe Grüße an Violetta Stössel. Bitte abonniert mich. Ich bin noch Anfängerin und ja, tschüss. Und noch eine kleine Vermeldung, falls ihr auch mal gegrüßt werden wollt, schreibt das auch unten in die Kommentare. Ich suche mir dann wieder ein paar Leute aus. Tschüss.